Ich hab die Ehre, heute hier unsere Hymne zu singen, das Lied, alle drei Strophen oder was? Weil du sagst, das Lied der Deutschen. Wir singen nur die Hymne. Und es ist ja Einigkeit, Einigkeit und Recht und Freiheit, so fängt es ja an. Und es ist wichtig, dass wir uns auf der Straße hier einig sind, liebe Freunde. Egal ob Dresden, Bottrop, Erfurt, Einigkeit ist wichtig, auch unter den patriotischen Lagern ist es wichtig, dass es keinen sich in diese Streitereien kommt. Und deswegen singen wir jetzt mit euch gemeinsam hier in Cottbus Einigkeit und Recht und Freiheit. Auf geht's. Heiligkeit und Recht und Freiheit für das deutsche Vaterland. Danach lasst uns alle streben, grünerlich mit Herz und Hand. Einigkeit und Recht und Freiheit sind des Glückes und erfand. Blühe im Ganzen dieses Glückes, blühe deutsches Vaterland. Blühe im Ganzen dieses Glückes, blühe deutsches Vaterland. Danke Cottbus! Und wer Zeit und Lust hat, am Montag haben wir jetzt angefangen, Merkel muss weg, der Merkel muss weg, Montag in Hamburg, in Berlin, überall wird jetzt auf die Straße gegangen. Um 18.30 Uhr Bahnhof Friedrichstraße. Wer Zeit hat, der vierte Merkel muss weg, Montag. Vielen Dank! Vielen Dank!